Kleid. Es ist wunderschön, perfekt geschnitten. Es glitzert und funkelt blau. Wer es anhat, ist auch wunderschön. Es begann alles in meinem Atelier. Ich wollte ein neues Schnittmuster für ein Kleid probieren und hatte gerade keine Modelsverfügung. Ich hätte warten können bis morgen, übermorgen, aber der blaue Stoff berauschte mich. Dieses Kleid konnte nicht warten. Also bat ich ihn auszuhelfen. Ich stach ihn mit Nadeln, maß ihn tausendfach aus und ließ ihn Ewigkeiten rumstehen. Doch es lohnte sich, denn dabei entstand das Kleid. Sein Kleid. Es war Liebe auf den ersten Stich. Er wollte es behalten, kaufte es mir sofort ab. Ich war stolz, ihn so zu sehen. In den 40 Jahren meiner Karriere habe ich noch nie etwas geschaffen, das jemanden so glücklich machte. Ich bin das Zögern vor der Tür, das fremde werdende Gefühl. Je länger du mein Flüstern hörst, desto lauter werden Zweifel groß. Der große Hund, der böse bellt, dank ihm gehst du nicht raus. Die Decke schützt dich wärmend schwer und heut bleibst du zu Haus. Ich lasse dich die Stille spüren. Du bist allein und schwach und keiner holt dich aus dem Griff der Krallen meiner Macht. Weißt du noch damals in der Schule, beim Referat? Ich war dabei. Wir alle schauen und warten und der Moment geht nie vorbei. Das Stottern, Schwitzen, wie sie lachen. Sie lachten nicht, aber sie hätten lachen können. Ich malte die im tiefsten Grau, die Zwangsjacke, die Schöne. Ich blieb bei dir, du sagtest nichts und ich verstand dich stumm. Ich saß bei dir und tat dir leid und werde es immer tun. Ich sage dir, du bist allein und wirst es immer sein. Ich bin der Moment. Jeder beginnt mit dem gleichen Satz. Eigentlich wollte ich nicht. Nicht schreiben, nicht sagen, das alles nicht hinterfragen. Weißt du eigentlich noch, wer ich bin? Bei jedem ersten Mal oder jedem anderen Ereignis deiner Wahl, was sich als Erinnerung hat eingebrannt, stand ich mit dir Hand in Hand und schnitt deinen Film für dein Kopfkino zurecht. Farbkomposition. Farbkonstellationen, Farbmischverhältnisse und die Prämisse in detaillierter, säuberlich formatierter Feinarbeit. Jeden Lichteinfall und dessen Reflexion, jeden Duft und seine tausend Optionen, jede Geschmacksrichtung, der die Zunge mächtig ist, um das Hirn zu belohnen, jeden Ton, sowie die hohen und tiefen Zwischentöne. Hinter aufgestapelten Bauklötzen, Autobahn selbstgebauten Schnellstraßenbrücken und blau gemalten Pausenbrotnischen. Zwischen Puppendiskussionen und emanzipierten Exkursionen durch Bilderbuchpublikationen hängt der Rockzipfel wie gewohnt im Mund. Die Augen suchen keinen Blickkontakt, sie wollen nur streifen, beobachten, reifen und verursachen erdachte Romane, die sich in endlosen Episoden in ihren Gehirnwindungen festsetzen. Sie spielt selten mit den anderen Kindern. Doch das ist ihr nicht bewusst. Zu sehr vertieft in Observierungen, Gedankenoptimierung verliert sie sich in Alltagssituationen. So ist sie thronend auf der Schaukel. Mit dem Wind im zerzausten Haar fühlt sie sich sicher und ist doch bewusst für die meisten unsichtbar. Lass den Tag vergehen.
Wir kommen aus Käfigen gesprungen, aufgepumpt voller Adrenalin und Testosteron. Die Frisuren mehr oder weniger ungelungen, die Haare voller Zucker und Rebellion. Geheimnisvolle Monster und wilde Tiere in allen Farben unter die Haut gestochen. Immer bereit, eine dicke Lippe zu riskieren, immer einen Zacken aus der Krone gebrochen, immer ein Lächeln zu viel auf den Zähnen, immer ein Bier zu viel auf dem Deckel und ich weiß nicht, muss man's erwähnen, immer noch zu jung, um zu verrecken. Auf den Parkplätzen, hinter den Spielpalästen, zwischen den Mülltonnen der Dönerbuden, da hocken wir auf unseren Selbstmordmaschinen und imitieren Filmplakatposen. Mit dem Mundwinkel, eingeklemmten Stummeln und golden schimmernden Bierblechdosen im Rückspiegel mustern sich Mädchen in ihren viel zu engen Fummeln, umnebelt vom Haarspray und heißem Parfum. Sie ziehen den grellen Lippenstift nach und färben die Zungen Lollipop-rot. Je länger man morgens liegen bleibt, desto unmöglicher scheint der Tag. Desto undenkbarer scheint es, sich vom Schutz seiner Decke zu entblößen und Blicke vom Putz seiner Decke zu lösen, denkt Robert, während Radiowecker schriller klingen und er mit müden Pianistenfingern Schlummertastennoten greift. Dabei wäre es nur ein Schritt: aufstehen, Fenster auf, Morgenluft einatmen. Rausgehen, Gespenster raus, aus der Gruft vergraben, in der Magengegend wird der Lage her. Geht nicht, ich steh nicht auf, ich bin der Herr der Lage. Remember it like I'm an elephant. Back in elementary, used to be my super special friend. Hit the club as team buddies, each of us had muddy shoes on. If they didn't let us in, we got a groove on. Right there on spot, we let them hidden bottles pop. Flipping off anybody thinking we should've gotta stop. Box out complete groups of jocks, but you box me out if you talk to the cops. The topic cap them off, and then after seeing you first step to Wallace, no wonder how you keep creeping through my thoughts like a koala. I got a Hakuna Matata, introduce you to my mom. Du bettest die Hand ganz sanft auf deinen wolligen Schoß. Niemand weiß, dass du bloß noch 3 Jahre hast. Hast alles getan und nie was verpasst. Doch aufstehen wird langsam zur Last. Sie suchen nicht, aber finden sich. In umherwabernden Menschenmassen Leuchttürmen 2 Gesichter. Auren funkelnde Gestalten ziehen sich an. Blicke treffen sich und reden wortlos. Ihr Haar gleicht vermeintlich Goldstaub. Ein Schauer durchzuckt ihre Glieder, ein Lächeln umspielt ihre Lippen und er weiß, von ihrem Nektar möchte er heute noch nippen. Thank you.